muss schon ein bisschen Gas geben, wenn man Bernd Maier mit seinem neuen LKW folgen will. Der Scania R770 der Firma Manfred Wüst war der erste, der in Süddeutschland ausgeliefert wurde. Das war schon im Dezember. Mit all den An- und Umbauten dauerte es allerdings bis Ende Mai, bis er losfahren konnte. Der Kran Epsilon S260Z hat weder mit dem Nachläufer noch mit den dicken Buchen hier irgendein Problem. Das gleiche gilt für den legendären V8-Motor, der neuerdings aus 16,4 Liter Hubraum ganze 770 PS schöpft. Während Bernd Maier die Ladung gurtet, schauen wir uns ein bisschen im Führerhaus um. Leder sogar im Fußraum. Hier kommt keiner mit Straßenschuhen rein. Die V8-Schnitzerei an der Rückwand lässt sich beleuchten. Und ein bisschen Airbrush darf natürlich auch nicht fehlen. Und noch ein kleiner Gruß zum Abschied.